Dieses Lied, da muss ich eine Geschichte zu erzählen. Es ist noch älter als das Lied vorher, aus der Zeit, als in Amerika die Menschen, die aus Afrika gestandt haben, noch Sklaven waren. Und Ende des 19. Jahrhunderts sind viele Sklaven aus den Südstaaten in den Norden geflogen, nach Kanada. Könnt ihr mich verstehen, oder soll ich das in Englisch sagen? Was ist besser? Ja. Was ist besser, Englisch oder Deutsch? Deutsch. Deutsch ist besser, gut. Und die Geschichte erzählt, dass es da einen Matrosen gegeben hat, der hat ein Holzbein gehabt. Peglec Sam. Da hat nur ein Bein gehabt und ein Holzbein. Peglec. Und der hat mitgeholfen, den Underground Railway zu organisieren. Das war eine Fluchtrunde für die Sklaven hinauf nach Kanada. In Kanada war die Sklaverei schon abgeschafft. Und wenn sie es geschafft haben, bis Kanada zu kommen, dann waren sie frei. Und angeblich hat der Peglec Sam von einer Farm zur anderen gezogen, hat dort gearbeitet, als Tischler, Zimmermann, und hat heimlich den Sklaven ein Miet beigebracht. Und dann sagt, Follow the Drinking World. Drinking World ist ein Sternbild. Auch auf Englisch The Big Dipper oder auf Deutsch sagen wir Der Große Wagen oder Der Große Bär. Und die zwei hinteren Sterne von diesem Sternbild, die zeigen nach Norden. Also Follow the Drinking World, folgt dem Großen Schöpflöffel, hat geheißen, geh nach Norden. Und das ganze Lied beschreibt den Weg. Das ist wie eine Landkarte. Er beschreibt den Flugweg, den Fluss entlang, dann zwischen zwei Hügeln, dann kommt ein anderer Fluss. Und wo der kleine Fluss dann den Großen trifft, dort wartet ein Mann mit einem Boot und der bringt euch hinüber nach Kanada. The old man is waiting to carry you to freedom. Und ja, es wäre sehr schön, wenn ihr das mit mir seht. Jetzt mach ich mal den. Wie man hat den Refahrt könnt ihr mal mit sehen. Ja? When the sun comes back and the first quails call, Follow the drinking goal. The old man is waiting to carry you to freedom. Follow the drinking goal. Follow the drinking goal. Follow the drinking goal. The old man is waiting to carry you to freedom. Follow the drinking goal. The old man is waiting to carry your freedom. Follow the drinking gold. When the sun comes back and the first wails call. Follow the drinking gold. The old man is waiting to carry you to freedom. Follow the drinking gold. Follow the drinking gold. Follow the drinking gold. For the old man is waiting to carry you to freedom. Follow the drinking gold. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020